Das ist Nelly, unsere Zeichnerin. Wenn sie Tiere zeichnet, braucht sie Papier und Stifte. Heute zeichnet Nelly eine Ente. Das ist schon mal das Wichtigste an der Ente, der Schnabel. Und da sitzt da dran, der Schnabel, am Kopf. Die beiden Augen und unsere Ente ist schon ganz gut drauf. Jetzt kommt der Körper. Die Schwanzfedern, der Bauch und natürlich die Flügel. Obwohl, so richtig fliegen will ja eine Ente gar nicht. Die will ja lieber schwimmen. Deswegen hat sie auch so tolle Füße. Wie Taucherflossen. Und ein paar Federn auf dem Kopf. So, jetzt kriegt unsere Ente Farbe ins Gesicht. Nelly hat sich für Gelb entschieden. Sieht ein bisschen aus wie die Ente bei uns in der Badewanne. Wenn du selber malst, kannst du andere Farben nehmen. So, alles schön ausmalen. Wir haben das hier im Zeitraffer dargestellt. So schnell malt sogar die Nelly nicht. Flügelgelb. Schwanzfedern. Mit denen kann die Ente ganz toll lenken, wenn sie schwimmt. Und der Schnabel wird orange. Und wenn der Schnabel schon orange ist, dann werden es die Füße auch. Quack, quack. Und fertig.